Hier ist Gott für diese Nachricht. Meine eigene Rettung zeigt meiner Hoffnung auch für ihn das Gleiche. Und eure Rede ist das Bestätigen. Kennt ihr dies Land? Und wer regiert hier? Was ist sein Name? Oh, Simon. Den hörte ich meinen Vater wohl nennen. Damals war er unvermählt. Wer ist diese Olivia? Wo dient ich doch dem Fräulein? Und würde nicht nach meinem Stand der Welt verraten, bis ich selbst die Gelegenheit hätte reifen lassen. Du hast einen Feind getragen in die Haut. Und wenngleich die Natur mit schöner Decke oft Gräber übertüncht, bin ich dir doch zu trauen geneigt. Du habest ein Gemüt, das wohl zu diesem feinen Anschein passt. Ich bitte dich und will es dir reichlich lohnen. Verhehle, wer ich bin und steh mir bei, mich zu verkleiden, wie es etwa taugt, mein Plan. Ich will dem Herzog dienen. Du sollst als einen Hämling mich empfehlen. Es lohnt sich wohl die Mühe, denn ich kann singen und ihn mit allerlei Musik ergötzen. Bin also sehr geschickt zu seinem Dienst. Was sonst geschehen mag, das wird die Zeit schon zeigen. Nur richte sich nach meinem Witz dein Schweigen. Hat mich dieses blöde Arschloch aus meinem wohlverdienten Schlaf geweckt, um mich zu fragen, wo seine gottverdammte, schreckliche, scheißmistige, 200 Jahre alte Schreibmaschine ist. Ich habe deine Schreibmaschine weggeschmissen, weil sie zu viel Krach macht. Besorg dir eine neue Schreibmaschine, die keinen Krach macht, habe ich ihn verlassen!
Jahrnahrung sehen soll. Die Hälfte davon ließ ich stehen. Was für eine Verschwendung. Dann machte man mir den Mund auf und sagte, ein Löffelchen für Mama, ein Löffelchen für Papa, ein Löffelchen für Tante Anna. Dann stecken sie mir den Löffel tief in den Hals hinein. Und natürlich wurde ich größer, aber nicht dicker. Weil ich etwas blass war, musste ich frisches Blut aus dem Schlachthaus trinken. Daraufhin habe ich kein Fleisch mehr angerührt. Mein Vater sagte jeden Abend, dieses Kind hat keinen Appetit. Du musst dir mal vorstellen, jeden Abend hieß es, iss, Hugo, iss! Du wirst doch krank werden. Ich bekam Lebertran. Das ist wirklich der Inbegriff von Luxus. Dir eine Droge zu verabreichen, damit du Hunger bekommst, während sich andere auf der Straße für ein Beefsteak verkauft hätten. Fenster aus. Sah ich sie mit ihren Schildern stehen. Gebt uns Brot! Dann setzte ich mich zu Tisch. Isigo. Ein Löffelchen für den arbeitslosen Hausmeister. Ein Löffelchen für die Alte, die die Abfälle aus dem Mülleimer einsammelt. Ein Löffelchen für die Familie des Tischlers, der sich das Bein gebrochen hat. Ich bin von zu Hause weggegangen. Ich bin in die Partei eingetreten, um dieselbe Leier zu hören. Du hast nie gehungert, Nico. Was willst du schon wissen? Du hast nichts zu bestellen. Also gut, ich habe nie gehungert. Nie. Vielleicht erklärst du mir, was ich tun soll, damit ihr endlich einfach aufhört, mir das vorzuwerfen. Jetzt verteidigen Sie mich doch nicht. Hat sie dir darum gebeten, mich zu verteidigen? Sie sehen doch, dass nichts zu machen ist. Ich bin das gewohnt. An Ihrem Lächeln vorhin, als sie eintrafen, habe ich sie erkannt. Alles andere als freundlich. Glauben Sie mir, Sie wollten sich an mir rächen. Wegen meinem Vater, meinem Großvater und allen in meiner Familie, die sich satt gegessen haben. Ich sage Ihnen, ich kenne die Sorte Menschen. Nie werden sie mich akzeptieren. Es sind Hunderttausende, die mich mit diesem Lächeln ansehen. Ich habe gekämpft. Ich habe mich demütigen lassen. Ich habe alles getan, damit sie es vergessen. Immer wieder habe ich ihnen gesagt, ich liebe euch. Ich bewundere euch. Ich beneide euch. Nichts zu machen. Nichts zu machen. Ich bin ein verwöhnter Sprössling, ein Intellektueller, jemand, der nicht mit seinen Händen arbeitet. Sollen Sie doch denken, was Sie machen. Es ist nicht Nacht.
scheint alles Licht, das ringsumher die laute Welt erleuchtet, von dir auszugehen. Dir, du Sonne meiner Nacht. Hier will ich sitzen, will dein Licht bewahren. Das ist der Wind nicht neidisch mir verlöscht. Hier ist es kühl. Im Turm schwül und schläfrig. Die dumpfe Luft erdrückt die Augen zu. Das aber soll nicht sein. Es geht zu warm. Nur Schärfe von der See. So besser denn. Treibst du den holden Frühmannsgestalt? Oh, die Lampe brennt doch hell. Pfui, wer will träumen? Hell auf und frisch. Der liebe süße Wacht. Genau gesehen wollte ich erkennen nicht. Ihr Argwohn ist geweckt. Sie lauern, spähen. Wenn sie ihn treffen, um Mitleid voller Gette. Ich bin doch müde. Es schmerzt der Fuß. Löst niemand mir die Schuhe? Au, hier drückt es hier. Hat mich ein Stein verletzt? Wie süß. Wie wohl. Komm, Wind der Nacht, und kühle mir das Auge, die heißen Wangen. Kommst du doch übers Meer von ihm?